Dann kommen wir wieder zurück da ins Spiel, so. Und jetzt sind wir wieder gespannt, ob das so wieder Du musst dich nicht bewegen. Ich bin da. Oh, da kommt eine Kiste. Du musst dich nicht bewegen. Oh, das ist ein violetter Sniper. Ey, das ist meine. Die habe ich gegen die Angel getauscht. Ey, gib zurück. Wieso? Ja, dafür habe ich Materialien geopfert. Ah, okay. Ich habe kurz die Angel genommen, damit ich dich in die Zone ziehe, falls du in der Zone bist. Komm, wir gehen mal da Auf die Dings. Gegner holen, die Ballen. Ja. Wo bist du? So kann ich nicht einsteigen. So geht das nicht. Hallo, einsteigen bitte. Aber wieso kommt der gegen drüber? Jetzt Komm mal. Steig doch ein! Bleib doch mal stehen, dass ich kann einsteigen, Mann, Alter. Ja, ich gemeint, du wärst drin. Ich hätte nicht erwartet, dass du noch eine halbe Stunde brauchst. Ich brauche gegen lang. Okay, du für Medkits. Medkits kannst du, glaub, mitnehmen noch, oder? Ich habe ja schon Oder ist drin. schon drin? Ja, okay, gut. Jetzt, bevor die Zone kommt, holen wir noch den Ballon. Genau. Und dann, wie weit müssen wir die Zone? Weit. Okay, dann haben wir, glaube ich, ein Boot oder schon. Ja, ich bleibe gerade im Boot. Ja, nicht wirklich. Weißt du, ins Land einfach zurückholen müssen, neues Boot. Nein, mach das nicht. Überlegen. 11 Leute, also neun Gegner. Das könnte man fast schaffen, hä? Könnte man ja. Also wir werden auf jeden Fall in die Top 10 kommen oder so. Aber ob wir das jetzt gewinnen, und Top 10. Gewinnen ist nochmal etwas anderes. Ich glaube, wir sind ein bisschen zu weit. Ach, egal. Ja, das ist gleich. Los, los, los. Und das Zeug da gerade einsammeln, da am Ist mal ein bisschen sparsam mit dem Benzin. Also, dort hat irgendjemand eine extrem grosse Hütte gebaut. Ja, Ich würde sagen, wir reissen die jetzt mal ein. Oder? Ah, das ist ein Snoop Dogg da. Ja. Ich würde sagen, wir reissen das mal ein. Jetzt sind ja Leute am Fighten. Ja, das ist gefährlich. Ich würde sagen, wir reissen dann mal ein bisschen Gebäude ein. Gehen wir mitfighten, oder wie? Ich würde mit eigentlich auf dem Boot bleiben und snipen. Schaffst du? Nein. Okay. Ja, das ist Schrotflinte. Okay. Respekt an den Typ, der mich gesnappt hat. Schnell bevor die Zone kommt, komm hier ins Wasser, versteck dich hinter dem Boot und heim mich. Wenn er dich jetzt nicht sieht, Ah, es ist Gott, wie hat der jetzt mich gesehen? Der hat auch mich da mit Sniper. Der ist irgendein krasser Der Typ, der ist, kann ja, quickscopen. ist der ganz. Der ist. Siehst du, die ganzen Pros nutzen alle die Grappler, aber du Ja, nicht. einfach ich nicht. Hallo, Isop. Schön, dass du mir tust folgen. Ich habe so einen Folger bekommen, hat er gesagt. Du hast Abonnent, so gesagt. Ja, er hat gesagt, hey Buddy, ich gebe Follow you. Aber er muss wieder so einen Code eingeben, das ist so ein Code Fritz da. Die gehen gehört von mir gehört. Ah nein, nicht von mir, die gehen, dass sie ihre Code brauchen. Also, ich schau jetzt mal. Also, ich folge dir auf jeden Fall, aber abonnieren, so gesagt, kann man den noch nicht. Das hast du Was anscheinend noch nicht abonnieren? eingestellt. Was Es kann gibt ich so da? Es gibt irgend so eine Abonnierfunktion. Kann ich mich nicht mehr genau daran erinnern, wie die funktioniert hat. Aber es gibt, wenn du jetzt mobile bist, kannst du draufklicken, dann hast du dort Benachrichtigungen, Folgen und noch eine Option. Das ist erstmal ein Abonnieren, aber das kostet Geld. Ah, so, ja. Ja, aber das bin ich sicher noch zu wenig. Du musst etwa 50 Follower haben, dass du überhaupt in das Programm reinkommst, oder? Ja, das, ja. Mission failed. We'll get them next time. Was? Ach, musst du sowieso nicht verstehen. Das ist Ah, alles das habe ich jetzt übersetzen. also nicht verstanden. Nein. Schnell, Quickscope. Getroffen! 105er. Gut. Da waren wir noch nie. Da kommt man mal her. Und dann könnte man die Loot holen, alle Gegner, die dort sind, töten. Und dann überall zu der Grotto gehen, zu Eminem dort. Und schauen, wer dort noch überlebt hat und die töten. Und abstauben. Das klingt spannend. Das machen wir. Das sollte mal ein guter Plan. Das klingt absolut gut. Wir könnten nämlich direkt dort rauf zum Hügel gehen und nicht zur Seilbahn gehen. Also es hat auch noch andere Typen, die da landen. Hä? Ja, ich wäre überrascht, wenn nicht. Ist das so ein Hotspot oder was? Nein. Oh nein, super. Das erste Gewehr, das ich finde, ist ein Jagdgewehr. Gib mir, gib mir, gib mir, Ich kann das nicht bedienen. Gib mir! Ja, ich muss auch Waffen schon. haben. Ich suche mir jetzt einfach eine neue Waffe noch. Wenn du es nicht kannst bedienen, dann gib's auch mir. Ich kann sie bedienen. Ich kann es. Oh, stell einfach den ersten Schuss kann ich auch bedienen. Dann. Ab dann ist es schwierig. Ja, weil du lange musst nachladen. Du musst länger nachladen, als du überlebst. Genau. Jetzt habe ich jetzt eine Schrotflinte auf alle suchen. Jetzt habe ich schon. Ah, ich hätte da noch bessere Waffen gesehen. Ich gerade, wieso nehme ich die nicht? So. Jetzt hier ein Sturmgewehr für dich. Oh, Sturmgewehr. Das ist grün sogar. Oh nein, ich habe das Ding abgeschossen, das Gewehr. Gut. Ja, blaue Pumpgun und Boogie-Bombe. Boogie, Boogie, Boogie. Boogie-Bombe sind besser als nichts. Können auf jeden Fall sehr nützlich sein. Ich bin da. Ich kann dir jetzt eine Dusche anbieten. Ja, ich Ich gebe dir habe Boogie-Bombe. Minis. Brauchst du Minis? Nein. Ey, ich bin voll. bist schon voll. Aber ich gib's mal, dann nehme ich sie mit. Oh, Achtung, wie geht es das wieder? Besser, als wenn zwei Minis tragen. Ja, das ist auch mal gut, ja. Ah, Jetzt hat Minis er auch schon. Ja. Also kann ich grad beide Minis mitnehmen. Ah, okay. Ja, schau mal an. Tanz. Oh, jetzt das Und du kannst dich nicht wehren. Du kannst dich nicht wehren gegen das Tanzen. Das ist ja doof, hä? Es gibt einen Glitch, den man machen kann, dann kann man unendlich tanzen. Weißt du, du bist so. Ich bin jetzt ein Gegner, du willst auf mich schießen, dann mach ich einfach so. Dann kannst du nicht auf mich schießen. Ja, ah, würdest du es hören, wir machen das Tanzen? Das ist irgendwie gar nicht cool. Wenn jetzt da ein Das sind Gegner kommt. Boogie-Bomben, die hat es schon früher gegeben. Ja, wollte ich nicht. Super. Ich schon. Ich bin schon wehrlos, du musst mich nicht noch machen, das Tanzen. Geh mal da hinten liegt eine Waffe für dich. Eine Pistole? Oh, hinterher gehen. Ich komme ja Nein, nicht rein. das Die steht da. Granate! Wo? Nochmal, Granate! Ja und? Macht man ja nicht. Ja, trotzdem! Komm, wir werden beschossen. Vielleicht ist es so etwas genannt Test. Ich Nein, sage Granate und du drehst dich um und schaust. Ja, komm jetzt, wir gehen Aber machst nichts. Du nicht Du musst die in die ganze Deckung gehen. Loot verschwenden an mir. Du würdest gescheiter Ich da hätte die Gegner- Granate sowieso nicht mitgenommen. Das ist das Lustige. Ah, dann schiessest du einfach auf mich, hä? Wenn ich Inventarplatz brauche, dann nutze ich sie noch für einen Zweck, bevor ich sie wegwerfe. Ja, okay. Der Zweck war ein Test. Ob du endlich dazugelernt hast. Nein, ich habe nicht. Wir sollten in die Zone, glaub Ja, merke ich. ich. Also, gehen wir. Weil wir noch 15 Also. Sekunden, wir müssen weiter. Ich werde eine Vorhersage machen. Es wird irgendwann mal wieder passieren, dass irgendjemand eine Granate schießt. Ich dir sage Granate. Achtung, da Spieler. Nein. Hier bei mir Ja, ich komm. Spieler. Irgendwann wird ich wieder sagen, Achtung, Nein, nicht Granate, Granate. kommt. Und dann Komm jetzt wirst du voll wieder nicht in helfen. die Deckung gehen und sterben. Ja, ich komme doch schon. Hilf. Alter Mann ist kein D-Zug. Ich bin ein Mensch aus Fleisch und Blut. Wir müssen in die Zone und da hat's Typen. So. Los, komm. Oh. Zack, zack. Wenn wir jetzt so bei Eminem vorbei. Nehmen wir keine Zeit mehr. Wir müssen jetzt Zöndli. Hier, Seilbahn. Ja, Seilbahn. Ist gut. Oh, doch einfach erstecken. Nein, ich bin ja auch hochgekumpelt. Wieso? Oh, Hä, was hast du jetzt gemacht mit mir? Ich bin in die falsche Richtung gegangen mit der Seilbahn. Dann fliege ich einfach nachher wieder. Ja, wenn man zwei Leute gegeneinander gehen, dann nervt man sich gegenseitig aber. Na, da komm. Wenn wir jetzt hier rauf. Ah, hier, komm mal, hier, 1, 2, 3, 1, 2, 3, hier zu mir. Warum? Warum? Hier. Wo bist Damit können wir uns schneller fortbewegen. du? Es schießt. Soll ich es noch einbauen, damit du es siehst? Hier, Spaghetti Grotto, ich schieße dort unten. Hier drin. Wo näher, woher? Hier direkt Gleiter öffnen und Zone. Aha, sag doch das. Ja, also, hättest du sonst können drauf kommen. Dass man einen Gleiter öffnen muss nicht. Machen wir ja nie. Du geh nachher segeln, so weit wie möglich. Ja, also kannst du auch machen. Oh, jetzt haben wir einen Munitionsshop da. Was kann ich Ja, da wir können ja kaufen? hier landen, hier ist die Zone schon. Mit Stein kaufen? Nein, wollte ich nicht. Ah ja, genau, das ist so Automaten. Da kann man Sachen kaufen mit Materialien. Wollte ich nicht. Es gibt mehrere Angebote in einem Automat meistens. Ah. Ich hätte echt Munition oder irgend so etwas wollen, aber hat's ja wieder nicht. Hast du schon ein Medkits dabei? Nein, Verband. Gut. Das finde Medkits ich sind gut. besser. Oh, dann muss ich noch die Inventory machen wieder. So, Inventory. Das ist gut. Dann die auf den zweiten Platz, die auf den dritten Platz. Das Medipäckchen auf den letzten Platz. Ich muss Munition haben. Granate! Hör jetzt auf mit diesen blöden Granaten. Ja, hier liegen schon wieder Granaten und ich weiß nicht, was mit denen machen. Da schießt Ist einfach jetzt- mehr an. Ja, du So, kommst so voll Block doof. davon. Hey, ich trainiere dich damit, dass du vielleicht mal dazu lernst. Du musst mich nicht trainieren, du musst mich beschützen. Gut. Granate! Ja, Das kann man als Beschützer bezeichnen. nein. Weil, wenn du endlich mal dazu lernst, dass, wenn eine Granate kommt, man in Deckung muss gehen, würdest du vielleicht auch nicht mehr ab Granaten sterben. Doch, doch.